Dieses zu veräußernde neuwertige 5-Zimmer-Einfamilienhaus steht in Straubenhardt. 1992 wurde dieses Haus erbaut. Das Objekt verfügt über eine Einbauküche, einen Balkon und 2 Parkplätze. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 600 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 164 Quadratmetern auf. Das Haus hat einen Kaufpreis von 419.000 €. See Immobilien Management GmbH steht Ihnen gerne für Fragen zur Verfügung.